Was zum Grob nochmal ist hier los? Du, aber da! Und der Thron! Ich war gerade duschen. Das ist nur mein Anzug. Ich, äh, ich hab dein Anschreiben erhalten, also bin ich... Oh, war das heute? Moment. Okay, Paraphort, ergeb dich. Warte, was? Bestimmt meinst du, er gebe dich der Liebe zu meinem kleinen süßen Freund hier. Was? Äh, nein. Hater ist der einzige Schurke, der noch nicht vor mir gekniet hat. Ich habe dich herbestellt, damit du zugibst, dass ich die Größte in der Galaxie bin. Uh, da verlässt du nämlich die Rede. Zwei, drei, du bist die Größte! Du bist die... Also, kein Date mit mir? Du denkst, dass ich mit dir... Nein, das ist... Das ist ja zu gut. Ich meine, ziemlich schlecht für dich, aber... Nein. Lass es mich so erklären, dass ihr Idioten es versteht! Die leiten Nöten bin ich nicht Auch kein Prinzesschen, das vor Angst zusammenbricht Bin auch kein Vögelchen, das hilflos euch erscheint Nö? Ich bin der Feind Einst war in das alles Schurken hier Jeder hat vor lauter Angst gekniet vor mir Ich bin nicht euer Partner, der sich mit euch vereint Was bin ich, Jungs? Sie ist der Feind! Es ist großartig, wenn so ein Planet Schucht und Licht mehr erscheint Oh, es ist feind, ein Schurke zu sein Ich zerstöre Heimat und schau, wie ihr weint Denn ich bin der Feind Oh mein Gott! Sie will die Galaxie nicht erobert, um sie zu regieren Sie will sie zerstören Mann, das ist böse Ich bin der Feind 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 Meine Schwächte war schon immer Trostlosigkeit und Schlimmer Ich zerstöre Hoffnung und schau, wie ihr weint Sowas macht mir einfach riesen Spaß. Ich will nicht eure Dienste oder Schmeicheleien. Ihr und eure Galaxie seid Geschichte sehr weit. Weshalb? Na los, ratet! Weil du der Feind bist. Oder Feindin. Herr, du verabschiedst. Ihr Gehör, diese sich einfach an den Augen. Und sich wird es in den Augenblick.